Mama. Papa ist da. Beeil dich mal jetzt! Zahl endlich deine Miete oder du fliegst hier raus! Penner! Spinnst du, Mann? Komm mit jetzt! Na, was macht ihr denn hier? Hallo, mein Schatz. Ich darf dich daran erinnern, dass du Kinder hast. Aber heute Nacht geht auf gar keinen Fall, ja? Kannst du das nächste Mal noch später kommen? Hey! Komm, hau ab, ich brauch dich hier nicht. Ich brauch den Job, Mann! Dann holst du sie heute Abend wieder, ja? So hole ich sie heute Abend wieder. Ich hab drei Kinder, eins davon ist deins. Ich brauch die Kuhne. Er hat eine Frau verdroschen. Er hat mich nicht verdroschen. Halt den Fahri Musa, Mann! Ich brauch dich. Und ich brauch jemanden, der viel was bitten kann an dich. Wenn ich genauso viel Kohle hätte wie der Typ, kommst du dann zu? Klar. Ich hab das Geld bald. Ich mach beim Boxgabin an. Ich mach beim Boxgabin an. Stella! Stella! Bonnie und Nicky. Eigentlich haben sie gar keine Freunde. Nein! Die Frasser! Ich will, dass du viel nicht mehr siehst. Kannst dich einfach weg. Ich bin ihr Vater. Ich hab Angst, Papa. Ich hab Angst, Papa. Theo kam nicht wieder, weil er jetzt einen anderen Papa hat. Stimmt. Ich bin der Papa.